Stolpernd zwischen zwei Sternen, ein Gedicht von Cesar Vallejo. Es gibt Leute, die sind so unglücklich dran, dass sie nicht einmal einen Körper haben. Mengenhaft fällt ihr Haar, Zoll um Zoll, die geniale Melancholie. Die Art und Weise bleibt aufrecht. Such mich nicht heim, Zahn des Vergessens. Sie scheinen aus der Luft zu kommen, Seufzer zu zählen, deutlich, die Peitsche zu hören in ihren Gaumen. Sie fahren aus ihrer Haut, kratzen sich den Sarg aus, in dem sie geboren sind, und erklimmen zu jeder Stunde ihren eigenen Tod und schlagen lang hin auf ihr erfrorenes Alphabet. Weh über so viel, weh über so wenig, weh über sie. Weh in meinem Zimmer, wenn ich sie höre durch Brillen, weh in meinem Brustkorb, wenn sie sich Kleider kaufen, weh über meinen weißen Flecken in ihrem gemeinnützigen Abschaum. Geliebt seien die grindigen Ohren, geliebt alle, die sich hinsetzen, geliebt der Unbekannte und seine Frau, der Nächste mit seinen Ärmeln, Kragen und Augen. Geliebt sei der, der Wanzen hat, der zerrissene Schuhe anhat im Regen, der bei zwei Zündhölzern die Totenwacht hält über ein verstorbenes Brot, der seinen Finger einklemmt in einer Tür, der keinen Geburtstag hat, der seinen Schatten verloren hat bei einer Feuerbrunst, der einem Papagei ähnelt, das Tier, der einem Menschen ähnelt, der arme Reiche, der ganz und gar Elende, der arme, arme. Geliebt sei, der da Hunger hat oder Durst, aber nicht Hunger genug, um seinen Durst zu löschen, noch Durst, um seine Hungersnöte zu stillen. Geliebt sei der Tag, der Monats-, der Stundenlöhner, der da schwitzt vor Scham oder Kummer, der im Auftrag seinen Händen ins Kino geht, der mit dem bezahlt, was ihm fehlt, der auf dem Rücken schläft, der sich seiner Kindheit nicht mehr erinnert. Geliebt der Kahlkopf ohne Hut, der Gerechte ohne Stacheln, der Räuber ohne Rosen, der da Gott gesehen hat und trägt eine Armbanduhr, der da eine Ehre trägt und doch nicht stirbt. Geliebt das Kind, das da fällt und immer noch weint, und der Mann, der gefallen ist und weint nicht mehr. Weh über so viel, weh über so wenig, weh über sie alle.